السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der Gefährte, über den es heute geht, heißt Hazrat Abu Huzaifa bin Hutba. Seine Kunniya war Abu Huzaifa, das heißt sein Pseudonym. Sein Name wird Gushayn, Hashim, Qais, Hisl und Miqsam überliefert. Seine Mutter war Safwan. Ihr Name war Fatima bint Safwan. Er war ein sehr großgewachsener, hübscher Kerl. Und bevor der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in das erste Haus Dar Arqam eintraf, hatte er schon den Islam angenommen. Er gehört zu den ersten Gefährten, die an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam glaubten. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat dazu geschrieben, Abu Huzaifa war von den Banu Umayya, von dem Stamm Banu Umayya. Sein Vater hieß Utba bin Rubayya und er war einer der Fürsten der Quraysh. Abu Huzaifa wurde in der Schlacht von Yamama zur Zeit von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu getötet und starb als Märtyrer. Hazrat Abu Huzaifa radhiyallahu anhu nahm an beiden Auswanderungen nach Äthiopien teil und seine Ehefrau Sahla bint Sahal nahm ebenfalls an der Auswanderung nach Äthiopien teil. Auch zuvor wurde darüber schon berichtet, wie diese Auswanderung stattfand, was die Hintergründe waren. Ich will auch kurz noch einmal darauf eingehen. Aus verschiedenen historischen Büchern hat Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib dies analysiert und ich werde das noch weiter zusammenfassen und einige Aspekte daraus darlegen. Er schreibt, als die Qualen, die den Muslimen zugefügt wurden, einen Höhepunkt erlangten und die Quraysh immer weiter wuchsen mit ihrer Verfolgung und mit den Pogromen, sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass die Muslime nach Habscha, also Äthiopien, auswandern sollten, weil der König von Habscha ein gerechter König war und er nicht mit Unrecht vorging in seinem Volke. Damals war Habscha eine sehr starke christliche Dynastie und der König von Habscha wurde Najashi genannt, das war sein Titel. Und Arabien hatte
Kontakte mit Habscha. Der eigentliche Name war Ashama. Und er war ein sehr standhafter und gerechter König. Als die Qualen der Muslime ihren Höhepunkt erlangten, sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu den Muslimen: Für alle, für die es möglich ist, sollen nach Habscha, also nach Abessinien, auswandern. Und aufgrund dieses Gebotes des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde im Monat Rajab am 5. Wanderten einige Muslime nach Habscha, nach Abessinien aus, und darunter waren Hazrat Usman bin Affan, seine Ehefrau Ruqayya, die Tochter des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Al-Awam, Abu Huzaifa bin Utba, über den es hier geht, Usman bin Wazun, Usal bin Umair, Abu Salma bin Abdul Asad und seine Ehefrau Salma. Al-Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, es ist eine sehr eigenartige Sache, dass diese ersten Auswanderer, die meisten von diesen Auswanderern sehr starke Menschen waren, die von den starken Stämmen der Quraysh stammten, und das waren keine schwachen Menschen. Und daraus kann man zwei Dinge resultieren. Erstens, selbst die starken Leute, die einflussreichen Leute waren nicht beschützt von den Qualen und den Tyranneien der Quraysh. Und Nummer zwei, die armen Menschen, Sklaven etc., die Muslime waren so schwach, dass sie nicht einmal auswandern konnten und nicht die Möglichkeiten und Mittel hatten, auszuwandern. Als diese Auswanderer Muhajirin in den Süden gingen und nach Shaiba kamen, das war ein Hafen von Arabien, segnete Allah so sehr diese Menschen, dass sie ein Schiff, ein Handelsschiff sahen, welches bereit war, nach Habscha, also im heutigen Äthiopien, damaligen Abessinien, auszuwandern. Und die Muslime kamen nach Abessinien und konnten ein friedliches Leben führen und konnten sich von den Tyranneien der Quraysh befreien. Aber die Historiker haben geschrieben, dass diese Menschen erst seit kurzer Zeit in Abessinien waren, als ein Gerücht sich verbreitete. Und dieses Gerücht war, dass alle Quraysh Muslime geworden seien und in Mekka würden nur Muslime leben. Ohne nachzudenken, kamen die meisten Auswanderer wieder zurück. Über dieses Gerücht hat Mirza Bashir Ahmad Sahib einiges geschrieben, wie dieses Gerücht sich verbreitete, was der Grund dafür war. Er schreibt, aus verschiedenen historischen Quellen analysierend, das war eine sehr lügnerische Sache, ein sehr falsches Gerücht, um die Menschen, die nach Abessinien ausgewandert waren, wieder zurückzuholen. Und das waren die Quraysh, die dieses Spiel spielten. Und es scheint absurd, wie so die Menschen zurückkamen. Aber wenn man das richtig versteht, dann kann es auch sein, dass dahinter ein Ereignis liegt, was in den Ahadith genannt wird. Auch in Bukhari wird über dieses Ereignis berichtet. Nämlich einmal hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dem Hof der Kaaba die Verse der Surat an-Najm rezitiert. Und zu jener Zeit gab es einige Fürsten der Ungläubigen, die auch dort anwesend waren. Auch einige Muslime waren dort anwesend. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Sure beendete, warf er sich in einer Niederwerfung, nachdem er diese Surat an-Najm rezitiert hatte. Und alle Muslime als auch Ungläubigen machten diese Sajda. Der Grund, warum Ungläubige die Sajda machen, wird in den Hadith nicht genannt, aber es scheint so zu sein, dass als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit einer sehr eindringlichen Stimme den heiligen Koran rezitierte, und das waren Verse, die voller Majestät waren und vor allem die Einheit Gottes auf eine besondere Art und Weise und seine Allmacht und seine Kraft berichteten, uns aufzeigten und seine Güte aufzeigten.
Und es war ein sehr majestätisches Wort, eine majestätische Rezitation, in der auch die Ungläubigen gewarnt wurden, wenn sie nicht aufhören würden, den Propheten zu verfolgen, dann würde mit ihnen das Gleiche passieren wie mit den Völkern davor. Und in den Versen ging es auch darum, dass ihr alle euch niederwerfen sollt vor Gott. Und als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diese Verse rezitierte, fiel er in die Sajda und alle Muslime fielen in die Sajda, warfen sich vor Gott nieder. Und aufgrund dieses Ereignisses und dieser Szene hatte dies eine sehr zauberhafte Auswirkung auch auf die Quraysh, weswegen auch diese Ungläubigen ungewollt, ohne es zu wollen, gezwungen waren, sich niederzuwerfen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, dass dies sehr wohl möglich ist, weil ein solches Szenario ist nicht unwahrscheinlich und der Mensch kann manchmal Dinge machen, die er nicht machen möchte, die auch seinen Prinzipien, seinem Glauben nicht entsprechen, aber er ist so perplex vor der Situation, dass er dies macht. Wir sehen zum Beispiel auch, dass ein Atheist Ram Ram oder Oh Gott sagt, wenn es irgendetwas gibt, was ihn schockiert oder wo er an Gott denken muss. Und die Quraysh waren Götzendiener, sie waren keine Menschen, die Gottes Einheit bezeugten. Auch heute sehen wir manchmal, wenn wir Atheisten fragen, warum sie Oh Gott sagen, und sie geben zu, dass sie dies intuitiv sagen müssen. Das war wohl eine Auswirkung der Rezitation dieser Verse, dieser Sure und der Praxis der Muslime, dass sie in die Niederwerfung gingen, und deswegen waren die Fürsten auch perplex und gezwungen, in die Niederwerfung zu gehen. Wie dem auch sei, die ganzen Muslime machten eine Sajda und dies war eine sehr große Auswirkung, hatte dies eine große Auswirkung, sodass auch die Quraysh mit sich in die Niederwerfung begaben. Aber das ist eine sehr temporäre Situation und der Mensch kehrt sehr schnell zurück in seine alte Situation und auch die Ungläubigen kehrten wieder in ihre ursprüngliche Situation zurück. Das ist ein Ereignis, das passiert war. Und das ist belegt aus den Sahih Ahadith, aus den authentischen Ahadith, auch aus Bukhari. Und die Nachricht, die sich verbreitete, diese Auswanderung die rückwirkende Auswanderung der Auswanderer nach Äthiopien, nach Abessinien, das scheint so zu sein, dass dieses Gerücht von den Quraysh verbreitet wurde. Aufgrund dieses Ereignisses, was passiert war, hat man dieses Gerücht verbreitet, um den Muslimen zu suggerieren, dass in Mekka die Muslime in Frieden leben können. Und die Muslime, die nach Abessinien ausgewandert waren, waren sicherlich auf natürliche Art und Weise sehr erfreut. Und aufgrund dieser emotionalen Freude kamen sie ohne zu überlegen zurück. Aber als sie in die Nähe von Mekka kamen, erfuhren sie von der Wahrheit, dass nichts dergleichen passiert sei, weswegen einige sich versteckten und andere sich beschützen ließen von einigen Fürsten von Mekka und einige kehrten auch Mekka den Rücken und gingen woanders hin. Wenn also dieses Gerücht wirklich verbreitet wurde, dann scheint es so zu sein, dass es zurückgeht auf dieses Ereignis der Rezitation der Surat An-Najm. Gott weiß besser, was passiert war. Auch wenn die Auswanderer von Abessinien zurückgekehrt waren, gingen die meisten wieder zurück, und da die Quraysh aufgrund ihrer Tyrannei, was ihre Tyrannei angeht, was ihre Qualen angeht, immer weiter wuchsen, immer schlimmer wurden, hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam geboten, auszuwandern, und auch andere Muslime bereiteten sich insgeheim auf die Auswanderung vor, und wem es möglich war, der wanderte aus. Diese Auswanderung ging so weit, dass ungefähr die Anzahl der Auswanderer nach Abessinien 100 betrug, worunter auch 18 Frauen waren. Und in Mekka blieben beim heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nur einige wenige Menschen. Diese Auswanderung wird auch Hijrat-e Habsha Saniya genannt, also die zweite Auswanderung nach Abessinien.
Also nach der ersten kam dann diese zweite Auswanderung nach Abessinien. Genauso gab es die Auswanderung nach Medina, als dies erlaubt wurde, und Abu Huzaifa und Hazrat Salim, welcher sein befreiter Sklave war, gingen auch nach Medina, wanderten dort aus. Die erste Auswanderung war nach Abessinien, sie kamen wieder zurück. Und die zweite Auswanderung, die diese Menschen machten, war die Auswanderung nach Medina. Und sie blieben bei Ubad bin Bashir, übernachteten dort. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte Abu Huzaifa und Ubad bin Bashir zu Brüdern gemacht, in den Bund der Brüderlichkeit gesetzt. Hazrat Abu Huzaifa war auch bei dem Sariya Abu Jahash anwesend. Diese Schlacht von Abu Jahash ereignete sich folgendermaßen. Der Hintergrund dieser Schlacht ist wie folgt. Das steht in Sirat Khatamun Nabiyyin, also in dem Buch Das Siegel der Propheten. Qurs bin Jabir war ein Fürst von Mekka und mit den Quraysh hatte er voller List die Muslime angegriffen und hatte Kamele von den Muslimen gestohlen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfuhr davon und er ließ Zaid bin Harissa als Amir hinter sich zurück und nahm eine Gruppe von Auswanderern mit und ging dorthin. Und bis nach Safwan verfolgte man ihn in der Nähe von Mekka, aber er konnte fliehen. Das wird als Ghazwa Badr Ula bezeichnet, also die erste Schlacht von Badr. Dann steht weiter geschrieben, dass Qurs bin Jabirs Angriff kein geringer Angriff eines Beduinen war, der irgendwie kurz nebenbei, um zu stehlen, angegriffen hätte, sondern sicherlich war das eine List und eine große Absicht von Seiten der Ungläubigen gegen die Muslime. Und es mag gut sein, dass seine Absicht vor allem auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam abzielte, dass er ihm Schaden zufügen wollte, aber er sah wohl, dass die Muslime tapfer waren, dass die Muslime vorbereitet waren und deswegen nahm er Kamele mit und floh. Wir erfahren dadurch auch, dass die Quraysh von Mekka entschlossen waren, Medina auszuspähen und mit der Zeit die Muslime dort zu vernichten. Qurs bin Jabirs plötzlicher Angriff machte die Muslime sehr aufmerksam und sie fürchteten sich, dass weitere Angriffe kommen könnten. Und die Quraysh hatten vor, die Muslime zu zerstören. Die Muslime waren sehr besorgt aufgrund dieser Situation und aufgrund dieser Gefahren beschloss der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die Aktivitäten der Quraysh auszuspähen und zu schauen, zu analysieren, was ihre Absichten sind, was sie möchten. Und um dies zu tun, sollte etwas gemacht werden, womit man sie ausspähen konnte, womit man Informationen bekommen konnte. Damit man sich rechtzeitig beschützen könnte aufgrund der Informationen, die dann käme, und man sich von der Gefahr des Angriffs auf Medina beschützen könnte. Aus diesem Grund hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam eine Gruppe von 8 Auswanderern vorbereitet, und in dieser Gruppe waren Männer, die aus den verschiedenen Stämmen der Quraysh stammten, damit man über die Pläne der Quraysh Bescheid wüsste und ausspähen konnte. Seinen Vetter väterlicherseits Abdullah bin Jahash nannte er auch dafür, und Huzaifa bin Utbah war auch in dieser Gruppe. Und der Sinn und Zweck dieser Gruppe war, dass sie insgeheim arbeiten würden. Auch die
gewöhnlichen Muslime erfuhren nicht davon. Dieser Trupp den bereitete der heilige Prophet vor, und sie wussten nicht einmal, welche Mission sie hatten. Es gab einen versiegelten Brief, welchen sie mitbekamen, und der heilige Prophet sagte: Hier steht, was ihr tun sollt. Wenn ihr in eine bestimmte Richtung von Medina einen bestimmten Weg zurückgelegt habt, sollt ihr diesen Brief öffnen, und die Anweisungen, die dort stehen, die sollt ihr lesen und denen Folge leisten. Abdullah und seine Gefährten gingen mit dem Amir in die Richtung, und als sie 2 Tage unterwegs waren, öffneten sie den Brief, und dort waren die folgenden Worte versehen. Dort standen die folgenden Worte: Ihr sollt in dem Tal Nakhla zwischen Mekka und Taif gehen und dort Informationen holen, was die Quraysh machen, und uns darüber informieren. Und weil dies eine sehr sensible Sache war und in der Nähe von Mekka war, hatte der heilige Prophet auch geschrieben: Wenn irgendein Freund von euch nicht daran teilnehmen möchte, an dieser Mission, irgendwelche Bedenken hat, dann darf er zurückkehren. Abdullah las diese Anweisung vor, und allesamt sprachen einheitlich, dass sie dies sehr gerne tun wollen, und sie sagten: Wir sind bereit, dies zu tun. Diese Gruppe ging in Richtung Nakhla. Auf dem Weg ging das Kamel von Sa'd bin Abi Waqqas und noch einem Gefährten verloren, und sie entfernten sich von ihren Gefährten und suchten nach den Kamelen, aber fanden diese nicht, trotz der Suche. Und das waren dann also nur noch 6 Männer, die übrig blieben. Diese 6 Männer gingen weiter, um ihre Mission zu erfüllen. Diese kleine Gruppe der Muslime erreichte Nakhla und beschäftigte sich mit ihrer Aufgabe, nämlich Informationen zu sammeln, was die Absichten der Kuffar waren, ob sie Medina angreifen wollten, was sie machen wollten. Einige hatten sogar sich eine Glatze machen lassen, damit sie nicht erkannt würden und damit man denken würde, dass sie Menschen sind, die Umrah vollziehen und deswegen dort in der Nähe von Mekka waren. Aber sie waren nicht lange dort, als plötzlich eine kleine Karawane der Quraysh ankam, die von Taif nach Mekka unterwegs war, und die Gruppierungen trafen aufeinander und sie wussten, dass das Muslime sind, und versuchten und es kam zu einer Konfrontation. Die Muslime berieten sich, was sie machen sollen. Der heilige Prophet hatte sie nur geschickt, um insgeheim Nachrichten zu holen, aber das war schon ein Krieg, der begonnen hatte mit den Quraysh, und beide Parteien trafen aufeinander. Es war der Zustand eines Krieges, und es war auch die Gefahr da, dass sie erkannt werden würden, und ihre Nachricht nicht mehr geheim sein würde. Ein weiteres Problem war, dass einige Muslime dachten, dass in diesem Monat Rajab gemäß den Regeln von Arabien man nicht kämpfen durfte. Und einige dachten, dass Rajab schon vorbei ist und Schaban begonnen habe. In einigen Überlieferungen heißt es, dass diese Karawane in Jumadi al-Akhir geschickt wurde, also in dem Monat Jumadi al-Akhir. Es besteht also Zweifel, ob es Rajab war oder Jumadi war. Jedenfalls war das Tal ja auch in dem geheiligten Land, in den Grenzen des geheiligten Landes. Und es war klar, dass diese Karawane morgen in Arabien sein würde, und dort wäre das Land geheiligt. Und die 6 Muslime beschlossen aufgrund dieser Sache, dass sie jetzt die Karawane angreifen sollten
oder töten sollten oder gefangen nehmen sollten. Und sie griffen im Namen Allahs an. Ein Mensch der Ungläubigen, Amr bin al-Harami, verstarb durch den Angriff und 2 wurden festgenommen. Der 4. konnte aber fliehen. Und die Muslime konnten ihn nicht fassen. Und so war dies leider nicht erfolgreich, weil ein Mensch entfloh. Da ein Mensch schon geflohen war von den Quraysh, wusste man, dass diese Nachricht Mekka erreichen würde. Abdullah bin Jahash und seine Freunde nahmen die Mittel dieser Menschen und gingen schnell zurück nach Medina. Die Orientwissenschaftler werfen vor, dass dies geschickt wurde, diese Karawane geschickt wurde, um anzugreifen. Aber Tatsache ist, dass der heilige Prophet Muhammad, als er davon erfuhr, dass die Gefährten die Karawane angegriffen hatten, war er sehr erbost. In einer Überlieferung heißt es, als diese Gemeinde den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erreichte und er von dieser Sache erfuhr, war er sehr erbost und sagte, ich habe euch nicht die Erlaubnis gegeben, in Shahri Haram zu kämpfen. Und er weigerte sich, diese Mittel, des Kriegsgut anzunehmen und sagte, ich werde davon nichts nehmen. Abdullah und seine Freunde waren sehr reuig und sehr besorgt und sie dachten, dass sie aufgrund der Erbostheit des heiligen Propheten und Allahs zerstört werden würden. Und auch die Muslime in Mekka sagten, ihr habt etwas gemacht, wozu ihr nicht aufgefordert wart. Warum habt ihr in dem geheiligten Land gekämpft und in dem heiligen Monat Rajab gekämpft? Ihr hattet gar nicht den Auftrag zu kämpfen. Auch die Quraysh waren voller Erbostheit und sagten, dass die Muslime diese heiligen Monate nicht eingehalten hätten. Und der Mensch, der getötet wurde, war auch ein Fürst und war auch ein Freund von einem großen Fürsten von Mekka, Utba. Und die Wut und der Zorn der Quraysh wuchs. Und sie fingen an, mit einer noch größeren Vorbereitung den Angriff von Medina vorzubereiten. Jedenfalls sorgte dieses Ereignis dafür, dass viele Dinge unter den Muslimen und unter den Ungläubigen besprochen wurden. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib sagt, vor allem, dass die Muslime im heiligen Monat angegriffen hätten. Mirza Bashir Ahmad Sahib sagt, dass dann eine Offenbarung des heiligen Koran dafür sorgte, dass den Muslimen dieses Ereignis gelöst wurde, nämlich der folgende Vers des heiligen Koran. Sie fragen dich nach dem Kampf im heiligen Monat. Sprich zu ihnen, der Kampf in diesem Monat ist eine sehr große Sache. Aber die Menschen von dem Glauben in dem heiligen Monat abzuhalten und die Heiligkeit der Moschee zu gefährden und die Menschen zu bekämpfen und zu bedrohen, so wie die Ungläubigen dies tun, das alles ist noch größer viel schlimmer als das Kämpfen im heiligen Monat. Und sicherlich ist die Verbreitung von Fitna im Land viel größer als das Töten in diesem Monat. Ihr Muslime, die Ungläubigen sind so blind in eurer Feindschaft, dass sie euch überall bekämpfen werden und ihren Kampf fortsetzen werden, bis sie euch von eurem Glauben entfernen würden, wenn sie die Kraft dazu hätten.
Und es ist bewiesen, dass die Fürsten von Quraysh auch in dem heiligen Monat dies fortsetzten und diesen Kampf fortsetzen und die Versammlungen, ihre Aktivitäten stärkten die Ungläubigen in diesen Monaten. Und sie nannten dies Nasi. Diese Menschen, bis zur Eroberung von Mekka folgten sie dieser Praxis. Und also Mirza Bashir Ahmad Sahib sagt, das war ein Höhepunkt der Tyrannei und des Unrechts, was sie begangen haben. Auch bei dem Vertrag von Hudaybiyah sorgten die Ungläubigen dafür, dass sie anfingen mit dem Kampf. Und diese Antwort, die Allah gab im Heiligen Koran, sorgte dafür, dass unter den Muslimen wieder Zufriedenheit mit sich selbst herrschte und die Menschen wieder wussten, was Gottes Wunsch war und Gebot war. Aber auch die Quraysh wurden etwas gemäßigter, aber da Saad und Utbah noch nicht zurück waren, die beiden, deren Kamele verloren gegangen waren, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Sorge über diese Menschen hatte, dass sie vielleicht von den Quraysh gefasst werden würden und sie getötet werden würden. Deswegen sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, wir werden die Gefangenen noch nicht freigeben. Die Ungläubigen kamen, um die Gefangenen zurückzuholen. Aber der heilige Prophet sagte, ich möchte, dass erst meine beiden Männer zurückkommen, dann werde ich eure Männer freilassen. Als beide zurückkamen, ließ der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam durch eine Kriegssteuer mit einer Fidya die beiden frei. Aber einer dieser Menschen, als er zurückkam, war so beeindruckt von der Moral des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass er nicht zurückgehen wollte und das Bait an der Hand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam leistete und zu einem Muslim wurde und in Bahri Mauna einen Märtyrertod starb, und sein Name war Hakam bin Ghassan. Wenn diese Menschen durch Zwang bekehrt werden würden, dann würde dies nicht zutreffen, was passiert war. Über Abu Huzaifa heißt es auch, dass am Tage der Schlacht von Badr er seinen Vater bekämpfte, weil sein Vater kein Muslim war, ein Ungläubiger war. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ließ dies nicht zu und sagte, lass ihn los. Lass einen anderen ihn bekämpfen. Sein Vater, Onkel und Neffe wurden getötet in der Schlacht. Und Hazrat Huzaifa war voller Geduld und war mit dem Wohlgefallen Allahs zufrieden. Mit der Zufriedenheit Allahs war er zufrieden und dankte Allah über den Sieg, den Allah dem heiligen Propheten gewährte. Es heißt auch, Ibn Abbas berichtet, dass am Tage der Schlacht von Badr der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt versuchen, die Menschen gefangen zu nehmen und nicht zu töten. Abu Huzaifa sagte, als er dies erfuhr, er sagte zu einem Freund, sollen wir unsere Männer, der heilige Prophet sagte, ihr sollt Abbas nicht töten, sondern gefangen nehmen. Und der Mann sagte, sollen wir unsere eigenen Verwandten töten, aber Abbas nicht? Ich werde ihn töten. Als der heilige Prophet dies erfuhr, sagte er, das war
der heilige Prophet sagte Abu Hafs, und Hazrat Umar sagte, erlauben Sie mir, dass ich mit dem Schwert ihn töte. Er ist ein Heuchler, der dies gesagt hat. Hazrat Abu Huzaifa pflegte zu sagen, dass der heilige Prophet davon abhielt, aber Abu Huzaifa sagt, aufgrund dieses Übels, was ich getan hatte und gesagt hatte, das war falsch, konnte ich nicht in Frieden leben. Ich hatte etwas gesagt, was nicht richtig war, und ich werde immer mich fürchten, außer dass ich den Märtyrertod sterbe, dass ich für den Islam sterbe. Dann werde ich wissen, dass ich mich von dem Übel beschützen konnte. Der Überlieferer sagt, in der Schlacht von Yamama starb er den Märtyrertod. Er hat etwas in Eile gesagt und war dann auch, bereute dies auch und sein ganzes Leben lang, bis er den Märtyrertod starb. Hazrat Aisha radhiyallahu anha überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gebot, die Götzendiener, die getötet wurden, zu begraben. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, O ihr Menschen, die hier in dem Brunnen begraben wurdet, habt ihr das Versprechen Gottes als wahr empfunden, das Gott euch machte? Ich habe das Versprechen meines Gottes für wahr gesehen, ihr aber nicht das eurer Götzen. Das heißt, ihr werdet die Strafe erlangen. Er sagte, ich habe gesehen, dass Allah das Versprechen erfüllt hat. Und diese werden nicht die Oberhand gewinnen. Und die Gefährten antworteten, O Prophet Allahs, sprechen Sie diese Menschen an, die gestorben sind? Der heilige Prophet sagte, Sie wissen, dass das, was Gott euch versprach, wahrhaftig war. Als gemäß dem Gebot des heiligen Propheten diese Menschen in den Brunnen geworfen wurden, war Hazrat Abu Huzaifa unzufrieden, weil auch sein Vater dort hineingeworfen werden sollte. Der heilige Prophet sagte, O Abu Huzaifa, es scheint, als ob dir das Verhalten mit deinem Vater, der Umgang mit deinem Vater nicht gefiele. Also Abu Huzaifa antwortete, O Prophet Allahs, bei Gott, ich habe keinen Zweifel an Allah und an den Propheten, aber mein Vater war ein aufrichtiger Mensch und tat, was mit seinem Gewissen vereinbar war. Er hatte keine böse Absicht. Und ich wollte, dass Allah ihn zum Islam bekehrt vor seinem Tode. Aber als ich sah, dass dies nicht möglich ist und er so verstarb, wurde ich sehr traurig. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam betete für Abu Huzaifa. Hazrat Abu Huzaifa nahm mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an allen Schlachten teil, und während der Ära von Hazrat Abu Bakr verstarb er im Alter von 53 oder 54 Jahren in der Schlacht von Yamama. Ich werde nun über einen alten Diener der Jamaat berichten und Busurg, der in den letzten Tagen verstorben ist. Professor Saud Ahmed Khan Sahib Delvi. Er ist am 21. Januar verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sein Vater Muhammad Hassan Hassan Delvi war ein Gefährte des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam. Sein Großvater Hazrat Mahmud Hassan Khan Sahib aus Patiala war auch ein Gefährte des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hatte in der Liste der 313 Gefährten ihn anstelle 301 genannt, Maulvi Mahmud Hassan Khan, Mudarras, Lehrer von Patiala. Der verheißene Messias schreibt in seinem Buch Siraj Munir,
hat ihn auch aufgelistet unter denjenigen, die spendeten für eine bestimmte Sache, für ein Gästehaus. Professor Saud Khan Sahibs Vater, Hazrat Muhammad Hassan Sahib Ehsan Delvi, war 10, 12 Jahre alt, als während der Khutbah Ilhamia er die Möglichkeit hatte, dieses Zeichen zu sehen mit seinen eigenen Augen. Professor Saud Khan Sahib hatte sein Leben im April 1945 der Jamaat gewidmet. Er hatte BS Honors gemacht und mit seinen Brüdern hat Hazrat Muslim im Jahre 1955 in der Freitagsansprache gesagt: Ich denke, dass Master Muhammad Hassan Sahib ein solches Vorbild gezeigt hat, was sehr bemerkenswert ist. Er war ein Lehrer, ein armer Mensch. Er hat seine Kinder mit großem Opfer gelehrt und von den 7 und ihnen Bildung gegeben, und er hat 4 von den 7 Kindern der Jamaat gewidmet, und alle sind so aufrichtig, dass sie ihrem Waqf gerecht werden. Diese Kinder, wenn sie nicht Waqf gewesen wären, dann hätten sie den Namen ihres Vaters vielleicht für 10, 20 Jahre hochhalten können. Aber wenn diese Freitagsansprache veröffentlicht werden wird, dann werden 100.000 Ahmadis Muhammad Hassan Ahsans Namen hören und ihn lobpreisen und sagen, welch großartiger Ahmadi er war, dass er trotz seiner Armut allen 7 Kindern Lehrerbildung gab und 4 der Jamaat widmete. Und diese Kinder waren so aufrichtig, dass sie das Opfer ihres Vaters annahmen. Von Juni 1946 bis 1950 war er Lehrer in Talim Islam College Qadian. Oktober 1949 ging er in die Jamia Ahmadiyya als Professor für Englisch. Hazrat Khalif Musisani hatte ihn im Jahre 1950 nach Ghana, Westafrika, geschickt, um der Jamaat zu dienen. Er war der erste Vize-Principal der Ahmadiyya School in Ghana und ging von Karachi am 30. April los, und am 30. Juni kam er nach Kamasi an. Also 2 Monate lang legte er diesen Weg zurück. Heute brauchen wir vielleicht 5, 6 Stunden dafür. Warum dauert es so lange in der Reise? Sein Neffe Irfan Khan schreibt, dass er von Rabwa nach Ghana ging und 3 Monate lang oder 2 Monate lang nach Kamasi ankam. Und er musste viele Schiffe wechseln. Er ging von Karachi nach Jemen und von dort nach Nigeria. Von Nigeria wollte er ein Flugticket kaufen, musste seinen Koffer für 55 Pfund verkaufen, und dann gab es Schwierigkeiten weiterzukommen, und er verkaufte seine Utensilien, um dorthin zu kommen. Im Jahre 1950 ging er dann mit dem Bus weiter nach Ghana, und in der Geschichte der Ahmadiyyat wird auch sein Name genannt unter den Missionaren, die nach Europa gingen. Saud Ahmad Khan Sahib, auf die in die Welt gingen, und sein Name steht dort an erster Stelle, dass er nach Ghana geschickt wurde. Auf Geheiß von Hazrat Muslim kam 1958 nach Pakistan zurück, machte MA in Punjab University in Geschichte. Sein Vater Muhammad Hassan Delvi Sahib verstarb im August 1955, als er noch in Ghana war. 1961 kam er wieder nach Ghana zurück, wo er bis 1968 diente.
Hazrat Khalifatul Masih Salis Rahimahullah hatte eine Majlis al-Talqin Amal gegründet und es gab eine 15-minütige Rede jeden Tag. Dieses Programm begann am 7. Juli und war ein sehr wissenschaftliches und begehrtes Programm. Und auch er gehörte zu den Rednern. Während der Jalsa Salana hat er die Möglichkeit, Reden zu übersetzen. Also Masih Salis Rahimahullah durfte die Reden von Masih Salis ins Englische übersetzen. Und bis zur letzten Jalsa von Rabwa machte er dies. Professor Saud Khan Sahib, Delvis Schüler, waren Abdul Wahab Adam Khan Sahib, B.K. Adu Sahib, das waren seine Schüler. 1968, als er nach Pakistan zurückkehrte, hat Hazrat Khalif Masih Salis Professor Saud Ahmed Khan Sahib Delvi im Talim Islam College im Jahre 1979 als Lehrer ernannt. Hazrat Khalif Masih Rabi Rahmatullah hatte Professor Saud Khan Sahib in Jamia Ahmadiyya für ein Jahr als Englischlehrer ernannt. Als er in die Jamia kam, war er trotzdem noch Professor in Talim Islam College. Am 2. März 1987 begann er mit seiner Arbeit in der Jamia und machte dies ein Jahr lang. Professor Saud Khan Sahib Delvi, über ihn Masood Khan Delvi Sahib, sein älterer Bruder, der auch Editor Al-Fazl war, der vor einigen Jahren verstorben war. Er sagte immer, unser Bruder Saud Ahmad ist eine mobile Bibliothek, weil er so gebildet war. Seine Tochter Rashda Saiba schreibt, mein Vater war ein sehr sanftmütiger Mensch, ein demütiger Mensch und ein großer Gelehrter. Tahajjud verrichtete er immer regelmäßig, achtete immer auf die Gäste und war ein sehr demütiger Mensch. Es stimmt, was sie geschrieben hat, genauso war er. Sein Neffe Nafis Ahmed Atiq Murabi Silsila sagt, er war ein gottesfürchtiger Mensch. Und er ist ein Vorbild für alle Waqfine Zindagi gewesen. Er schreibt, einmal sagte er zu mir, man sollte die Kleidung so verwenden, wie sie benötigt wird und nicht den Moden der Zeit folgen. Und er war ein sehr keuscher Mensch, ein Schüler von Saud Khan Sahib, Aiki Yassi Sahib aus Ghana, schreibt, Saud Sahib war von 1950 bis 1955 der Vize-Principal und Vizerektor und Saud Sahib lehrte englische Sprache, englische Geschichte und Literatur und war ein großer Wissenschaftler. Dieser ghanaische Mensch schreibt, was seine englische Grammatik angeht, war er, ich habe keinen zweiten gesehen, der auf diesem Niveau dies konnte. Er sagt, er hat einen großen Beitrag dazu geleistet, dass ich auch heute diese Sprache sprechen kann. Mubashir Yasa, Principal Jamia Ahmadiyya, Rabwa Senior Section, sagt, er war ein sehr demütiger Mensch, ein großer Gelehrter der Jamaat. Wir waren auch Schüler von ihm und er kam immer pünktlich und lehrte bis zur letzten Minute. Einige Schüler versuchten manchmal ihn aufzuhalten, aber er war nie hartherzig, sondern ging damit immer sehr gütig um und konnte damit umgehen und seine Stunde füllen. Er hat eine Ehre für die Waqfine Zindagi Schüler und wenn er auch etwas mit Härte
sagen musste, dann achtete er auf die Ehre der Menschen. Sultan Sahib ließ einige Programme über Sirat al-Nabi aufnehmen. Er war schon sehr alt, aber ließ selbst dieses Programm vorbereiten und schrieb uns die Fragen immer auf. Er sagt, manchmal gab es auch Unstimmigkeiten beim Programm, aber er war so sanftmütig, dass er niemals irgendwie hartherzig antwortete und lächelte immer. Professor Sultan selbst nach seinem Tode sagten einige Nachbarn, Fazlillahi Malik Sahib sagte, er weinte und sagte, solche Nachbarn bekommt man nicht so einfach. Er war ein sehr demütiger Mensch und großer Gelehrter. Er hat eine Tochter und 2 Söhne hinterlassen. Ein Sohn, Saad Saud Sahib, ist Sadr Jamaat in Großbritannien in einer Jamaat. Und möge Allah seine Ränge erhöhen. Alles, was über ihn geschrieben wurde, wie ich gesagt habe, seine Fähigkeiten und sein Charakter war noch viel schöner als das, was geschrieben wurde. Er hatte seine aufrichtige Bindung mit dem Khilafat und hatte eine extrem vorbildliche Aufrichtigkeit mit dem Khilafat. Möge Allah auch seine Nachkommen dazu die Kraft geben, seine Ränge erhöhen. Nach dem Gebet werde ich sein Namaz Nazareb verrichten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر